Herzlich willkommen zur Ausfahrt TV Show. Heute ausnahmsweise am Dienstag und nicht am Montag. Ich habe es gestern nicht mehr geschafft. Heute lobe ich mal, statt nur zu meckern. Dann habe ich für euch die Weltpremiere vom Xpeng L03 vorbereitet und auch wieder Auto-News aus aller Welt zusammengekramt. Ich bedanke mich bei dem Zuschauer, der mir ein kleines Geldgeschenk via PayPal hat zukommen lassen. Vielen lieben Dank. Ich bin ja ganz groß beim Meckern, Lamentieren und Aufregen. Da möchte ich heute mal zeigen, dass ich auch ganz anders kann. Am Freitag bin ich von Hamburg nach Helsinki geflogen, um bei einem Fahrevent eine Kollegin als Kameramann zu unterstützen. Getreu dem Motto, nur die Harten kommen in den Garten, habe ich mich mit meiner Renault Zoe auf den Weg gemacht. Die fahre ich jetzt fast 5000 Kilometer mit einem Verbrauch von 14,9 Kilowattstunden auf 100 Kilometern. Und diesen Schnitt wollte ich mir natürlich nicht versauen. Also bin ich schön vollgeladen am Büro gestartet und mit Tempo 100 die 300 Kilometer bis nach Hamburg gefahren, wo ich dann mit 11% Restreichweite angekommen bin. In Hamburg am Flughafen hatte ich mir vorab online einen Stellplatz mit Lademöglichkeit gebucht. Und das Konzept in Hamburg finde ich richtig gut. Ich habe fürs Parken direkt am Terminal 72 € gezahlt. Das Laden war dabei inklusive. Du lädst dort entweder über Typ 2 oder über Schuko mit maximal 3,7 Kilowatt. Das ist aber vollkommen egal, weil du die Ladeverluste nicht bezahlen musst und ich sowieso mehr als 24 Stunden unterwegs war. Nach der Landung bin ich dann in mein vollgeladenes Fahrzeug eingestiegen und konnte ohne weiteren Ladestopp nach Hause fahren. Und natürlich ist das kein attraktiver Urlaubstarif, aber für Leute, die elektrisch fahren und geschäftlich unterwegs sind, ist es wirklich eine feine Sache. Der chinesische Hersteller Xpeng oder Xiaopeng ist seit 2024 bei uns in Deutschland vertreten. Die ersten Modelle waren die SUVs G6, das in China 2023 eingeführt wurde, das SUV G9, ebenfalls seit 2023 in China erhältlich, und die Limousine P7 aus der oberen Mittelklasse, die dort seit 2025 in der zweiten Produktgeneration verkauft wird. Die beiden SUVs erhielten Anfang 2025 einen Facelift mit stärkeren Motoren und neuen Akkus. Der P7 wurde inzwischen durch den 2024 in China eingeführten P7 Plus ersetzt. Seit diesem Jahr können wir in Deutschland außerdem den Van X9 kaufen, der in China seit 2024 verkauft wird. Und vor ein paar Tagen hat Xpeng das SUV L03 vorgestellt. Nur wenige Tage nach seiner Premiere in China. Xpeng präsentiert sich in Deutschland mit einer wirklich jungen Modellpalette und wächst für einen so jungen Hersteller beachtlich, auch wenn die Zulassungszahlen insgesamt noch überschaubar sind. Bis Ende 2025 waren 3.377 Fahrzeuge zugelassen. Im ersten Halbjahr 2026 kamen weitere 3.357 neue Zulassungen hinzu. Das nennt man wohl ordentliches Wachstum. Spannend ist auch, dass bis auf den X9 alle Fahrzeuge in Österreich bei Magna zusammengebaut werden. Wobei dort lediglich die in China vorgefertigten Baugruppen und Komponenten montiert werden. Das ist allerdings auch bei anderen Herstellern nichts Ungewöhnliches. Stellt sich noch die Frage nach dem Händlernetz. Mit einem Blick auf die Händlersuche auf der Xpeng Homepage sieht man in Deutschland durchaus noch größere Lücken, ausgerechnet auch in Frankfurt. Aber für einen Hersteller, der gerade mal 2 Jahre in Deutschland aktiv ist, finde ich das durchaus akzeptabel. 70 Händler hat man wohl deutschlandweit mittlerweile, bis Ende 2026 sollen es über 100 sein. Nun haben die Chinesen am letzten Freitag mit viel Bohai ein Brand-Event abgehalten in München. Im Rahmen dieses Events wurde dann der Xpeng L03 vorgestellt, der in China zusätzlich den Namen Mona trägt. Das steht wiederum für Made of New AI. Damit möchte Xpeng hervorheben, dass die Fahrassistenzsysteme auf einem KI-Chip basieren. Oha. Meiner Meinung nach nichts, womit man in Deutschland einen Blumentopf gewinnt. Zum Glück verzichtet Xpeng hierzulande auf den Zusatz im Namen. Ich habe euch die Stimmen einiger Kollegen zusammengeschnitten. Sag mal, hast du schon gehört, dass Xpeng seine Mona-Fahrzeuge nach Europa bringen will? Xpeng ist einer der Shootingstars in der Autoszene und auch in der Elektroautoszene. Und softwaremäßig ist halt Xpeng einer der wenigen, die es wirklich drauf haben. Der kommt federführend vom ehemaligen Ferrari-Chefdesigner und das sieht man an der einen oder anderen Stelle vielleicht mehr, als es den Chinesen selbst lieb ist. Dann der Frank vorne, der ist recht
echt gut nutzbar. Nicht nur ein Ladekabel, da kann man eigentlich auch sogar mehr mit unterbringen. Der Wendekreis beträgt 10,5 Meter und die Bodenfreiheit beladen 143 Millimeter. 180 km/h ist übrigens die Höchstgeschwindigkeit bei allen 4 Modellen. Was hier im Profil auffällt, sind nicht nur die rahmenlosen Seitenscheiben, der ziemlich flache Dachverlauf, sondern auch Türgriffe, die nicht elektrisch ausfahren. Kein Rollo, keine Verdunklungsmöglichkeit, so geht's eigentlich nicht. Der Sitzkomfort ist wirklich ausgezeichnet. Also halt schön weich, gute Einsitzhöhe, das ist echt mega, muss man sagen. Verstehe ich nicht. Harter Kritikpunkt Xpeng. Wir haben keine Beifahrersitz-Höhenverstellung. Das ist echt ein extrem geräumiger Innenraum. Hier unten drunter habe ich auf einer Seite nochmal eine extra Schublade. Kommen wir jetzt zum Kofferraum. Man öffnet den hier anhand von diesem Knopf. Übrigens eine sehr, sehr schöne Lichtleiste hinten, die mir gut gefällt. Und hier haben wir den Blick auf 367 Liter Volumen. Dann kann es 100 Meter rückwärtig fahren, also die letzten 100 Meter wieder rückwärts fahren, wenn du irgendwo mal hängen bleibst. Allerdings merkt er sich diese 100 Meter nur bei Geschwindigkeiten unter 50 Metern. Ein, zwei Abstriche macht man beispielsweise, wenn man gerne Matrix-LED-Scheinwerfer hätte oder adaptive Dämpfer. Die einzige Frage ist, kriegt Xpeng das auch in attraktive Leasing- und Finanzierungskonditionen verpackt, damit ihr vielleicht für eine bestimmte Zeit dann auch Besitzer dieses Fahrzeuges werdet? Der L03 startet bei 35.600 € mit einem 56 Kilowattstunden Akku und Heckantrieb. Für die 69 Kilowattstunden Batterie zahlt man 3.000 € mehr. Der Motor leistet 180 kW oder 245 PS. Für weitere 3.000 € gibt es den Allradantrieb mit einer Leistung von 285 kW bzw. 387 PS. Betrieben wird alles mit einem 400-Volt-System. Alternativ gibt es das Fahrzeug auch noch mit einem 37 Kilowattstunden Akku und einem Verbrenner als Range Extender für 38.600 €. Im Übrigen gibt Xpeng 7 Jahre oder 160.000 Kilometer Garantie auf das Fahrzeug. Der L03 tritt gegen den VW ID.4, den Opel Grandland oder den Hyundai Ioniq 5 und deren Derivate an. Mit einem Blick auf VW kann man festhalten, dass er preislich kaum mehr kostet als ein ID. Cross, der als Kleinwagen-SUV allerdings ein ganzes Segment tiefer positioniert ist. Und selbst ein BYD CLU mit einem Basispreis von 43.000 € lässt der L03 plötzlich wenig preiswert aussehen. Niemand muss sich ein chinesisches Auto kaufen, man kann es sogar verwerflich finden. Aber eins muss man Xpeng lassen, der L03 ist wirklich preislich schon interessant. Und wer wenig Geld hat, muss eben sehen, was er sich leisten kann. Heute wollen wir mal was ganz anderes machen. Wir gehen direkt in die Deals rein und ihr seht ja, neben der Leasingrate haben wir auch noch einen weiteren Punkt, der gehighlightet ist. Das ist der Leasingfaktor. Der Leasingfaktor ist im Prinzip das Verhältnis von Bruttolistenpreis des Fahrzeuges zur Leasingrate. Und je kleiner die Zahl ist, umso besser ist das Leasingangebot. Aber Obacht dabei. Ich bin jetzt hier mal die kompletten Deals für Privatkunden durchgescrollt. 0,38 ist der beste Leasingfaktor auf der Seite. Gehen wir mal zu dem Angebot. Und bevor ich hier überhaupt was anpasse, also das Ganze auf meine Bedürfnisse adaptiere, scrolle ich auf der linken Seite ganz nach unten. Da gibt es die allgemeinen Daten inklusive Mehrwertsteuer. Da seht ihr ganz oben auch nochmal den Leasingfaktor. Und wenn ich jetzt die Parameter des Angebots anpasse, verändert er sich. Bei 20.000 Kilometern im Jahr und 36 Monaten Laufzeit sind wir jetzt bei 0,65 und natürlich nicht mehr bei 0,38. Springe ich mal zurück und nehme mir ein beliebiges anderes Angebot. Nein, die Angebote passen jetzt nicht zusammen. Wisst ihr auch Bescheid. Hier sind schon 10.000 Kilometer dabei. Ich scrolle also wieder nach unten auf der linken Seite. Hoppla, da bin ich ein bisschen zu weit gescrollt, aber da seht ihr auch gleich, wo der Händler sitzt. Hier haben wir jetzt den Leasingfaktor 0,5. 36 Monate ist bei dem Angebot schon eingestellt. Jetzt gehe ich auf 20.000 Kilometer und bin bei einem Leasingfaktor von 0,62, sodass dieses Angebot für mich eigentlich besser ist als das vermeintlich günstigere. Wenn das für euch passt, klickt einmal auf Anfragen. Dann tragt ihr eure Daten ein und drückt auf kostenlos Anfrage senden. Die Daten werden an euren Händler geschickt und der kann euch kostenlos und unverbindlich ein persönliches Angebot zuschicken. Danke, dass ihr dieser Verbraucherinformation so geduldig gefolgt seid. Dann hätte ich noch die News aus aller Welt für euch. Wolfsburg.
Den ID Polo kann man jetzt auch mit einem kleinen 37 Kilowattstunden LFP-Akku bestellen. Er kostet in der Basisausstattung Trend 25.000 €. Der Kleinwagen soll damit eine Reichweite von 334 Kilometer haben und lässt sich mit 11 kW AC oder mit bis zu 90 kW DC laden. VW schreibt ausdrücklich, dass diese Akkugröße vor allem für den Stadtverkehr und typische Pendlerstrecken ausgelegt wurde. In der höheren Ausstattungslinie Live liegen zwischen dem 37 Kilowattstunden Akku und dem 52 Kilowattstunden Akku 100 Kilometer Reichweitenunterschied sowie 4.500 € Preisdifferenz. Den Cupra Raval gibt es jetzt ebenfalls mit dem kleinen Akku. Das ist keine wirkliche Überraschung. Der Basispreis liegt hier bei 26.000 €. Köln. Toyota, uns allen eigentlich als Hybrid-Experten und Elektromuffeln bekannt, verkündet, dass der Konzern im ersten Halbjahr 2026 in Europa ein Wachstum von 12% erzielt hat, während die Verkäufe der elektrischen Modelle um 113% zugelegt haben. Allerdings machen die elektrischen Fahrzeuge erst 11% des Gesamtvolumens aus. Toyota als Marke verkauft im ersten Halbjahr fast 600.000 Fahrzeuge und ist damit die zweitstärkste Marke Europas. Der Toyota-Konzern kommt europaweit auf einen Marktanteil von 7%. In Deutschland sind es gerade mal 2,2% bei rund 34.000 zugelassenen Fahrzeugen. Stuttgart. Smart schickt den Hashtag 2 auf die Straße. Erlkönigjäger war mal ein lukrativer Beruf, bis die Hersteller dazu übergegangen sind, die Bilder selbst zu veröffentlichen. Warum ich das hier anführe? Weil der Pressemitteilung sonst nichts Sinnvolles zu entnehmen ist. Seine Premiere feiert der Hashtag 2 später im Jahr in Paris. Darf ich an dieser Stelle mal anmerken, dass es doch wirklich mega, ultra, hyper, clever gewesen wäre, das Fahrzeug Hashtag 42 oder Hashtag 42 zu nennen. Nicht nur, weil es meine Lieblingszahl ist und jedem Sci-Fi-Nerd das Herz aufgeht, sondern auch, weil es für die Kunden noch einfacher gewesen wäre. Zumal es keinen Sinn ergibt, dass der Hashtag 1 größer ist als der Hashtag 2. Köln. Eine News aus dem April, die vollkommen an mir vorbeigegangen ist. Das Fachmagazin Autozeitung wird von der Bauer Media Group herausgegeben. Diese hatten ihre Online-Aktivitäten in ihre Tochter Bauer Media Excel ausgelagert. Die macht zum 30. September die Türen zu. Damit verschwindet dann wohl das Online-Angebot autozeitung.de. Die Printausgabe bleibt erhalten. KI-Bots und KI-Features von Suchmaschinen haben das Geschäft wohl massiv geschädigt. Das ist für mich wirklich ein alarmierendes Signal. Lange hieß es schließlich, dass man mit Print kaum noch Geld verdienen könne, weil die Werbeetats der Hersteller immer stärker von Print nach Online verschoben werden. Stuttgart. Apropos Erschütterung im Autojournalismus. Bin ich der Einzige, dem aufgefallen ist, dass der Kollege Alexander Bloch zwar immer noch den Header des YouTube-Kanals von Automotor und Sport ziert, das letzte Video mit seiner Beteiligung aber inzwischen 4 Monate alt ist, während er auf dem Kanal von Vox Automobil gefühlt fast jede Woche 2 Videos moderiert. Der Kanal von Vox freut sich über ein deutliches Plus. Bei den Daten von Automotor und Sport hat sich hingegen wenig verändert. Zum Ende jeder Sendung noch etwas Schönes wie versprochen. Die Drag Races von Carwow erfreuen sich ja höchster Beliebtheit. Ich persönlich kann damit allerdings gar nichts anfangen. Nicht einmal mit den Drag Races an sich und mit der Art der Umsetzung noch viel weniger. Aber richtig feiere ich diesen Clip von Motortrend, einem US-amerikanischen Automagazin. Wenn ihr auf die Amis steht, werdet ihr dieses Video wirklich lieben. Allein das Intro ist bei uns undenkbar. Die tragen ihr Rennen einfach auf einem Luftwaffenstützpunkt aus und der Commander lässt es sich nicht nehmen, die Anmoderation persönlich zu übernehmen. Zudem lassen sie in diesem Clip ausschließlich US-Cars gegeneinander antreten. Ja, 10 Minuten gute Unterhaltung, übrigens für Petrolheads und Elektrofans gleichermaßen. Wer mir etwas zusenden möchte, alle Links zur Show und weiterführende Informationen findet ihr über den Link zu unserer Homepage im Videobeschreibungstext. Ich bedanke mich fürs Zusehen und verabschiede mich wie gehabt. Bleibt gesund da draußen. Tschüss, bis dann, euer Jan.